Okay, zurück sin mer. Und zwar in Tibet. Vor der Stadt Agartha. Und das mitten im Gebirge. Wow. Und ich bin immer noch relativ gut bewaffnet. Sehr gut. Jetzt wart einmal. Der sagt zu mir: „Finden Sie einen Weg in unsere Stadt.“ Wow. Eine geheimnisvolle unterirdische Stadt, ha? Wo die Nazis ihr Unwesen treiben. Da herum treiben sie's aa. Aber nimmer lang. Sag das. Die Faxen austrieben. Ja, so, mir fallst du mir um. Ja, gut. Wie wir wissen, brauchen die Nazis manchmal eine Extrawurst. Ja, was ist denn das da? Dr. Panzerschreck. Geht's da uff, oder wie? Und ich muss dazu sagen, wir kommen langsam aufs Ende vom Game zu, gell? Das sind jetzt schon die letzten Missionen. Das heißt, es geht nimmer lang. Ein paar Granaten. Jawohl, ich sag das. Und da geht's runter. Ich schau mal nach. Es kann doch nicht schon, gell? Alter, geh runter. Und es regnet wie die Sau. Was für ein Scheißwetter. Da ist der Panzerschreck. Ja, wart einmal. Als Spezialwaffe hab ich den Phönix Flammenwerfer. Und zwar mit voller Munition. Das heißt, den behalt ich mir. Wo ist eigentlich her? Ich geh wieder auf. Denn ich muss ja noch den Nazis die Faxen austreiben. Was war das? Brauch ich den? Ach so. Jetzt hab ich einen Colt. Ich glaub, dass der besser ist, oder? Gehen wir mal da uff. Oh, da fliegen die Bredel. Und es kommen die Nazis. Allerdings haben sie sie schon hinter sich. Das war kurz und schmerzlos, gell? Und wenn ich nach rechts unten schau, dann seh ich, dass ich keine Granaten hab. Ich hab grad zwei Blendgranaten und drei Mollys. Ja, schau dir das an. Da kommen sie schon wieder. So, mei, du wilde Sau. Der hat sich was, ja? Brenn, du Schwein! Ja, was war denn das jetzt? Oh Gott, sie brennt. Baby, rette dich. Kannst verbrennen. Oh, die hat sich da rennt. Ja, das hier. Das, mein ich, war der Schädel, ha? Ich mein, die macht sich keine Gedanken mehr. Ja, schau das hier. Ja, warte mal. Ich hab doch ebenfalls ein MG. Weg das, das ist Luder. Ja, sag mal, ich brauch ein paar Dinger. Ein paar Medikits. Bin etwas lädiert. Weil die Säcke so schießen. Jetzt, mein ich, hat sie's umgehaut, ha? Vor Begeisterung. Ja, was ist da los? Da vorne steigt schon die Party. Ui. Okay, Freunde, jetzt komm ich. Jetzt reim ich auf da. Und hab gleich mal drei EP abgeräumt. Sehr gut. Eine Handgranate. Oh, eine ganze Kiste voll. Ganz gut. Und jetzt werd ich gleich mal da vom Bunker speichern. Wie wir wissen, ist es immer gesünder. Ja, was ist denn da los? Die Hausparty, ha? Jetzt komm ich, Freunde. Bleib liegen, Baby. Hat doch Granaten. Ich hab noch eine. Oh Gott. Hast du des gesehn? Warst du des, hä? Du gscherte Sau. Ich glaub, ich hab es überzeugt, hä? Und zwar mehr als deutlich. Ich hab gesagt, in die untere Stadt. Ja, wo soll denn die sei? Ja gut, wahrscheinlich unten, oder? Muss ich grad noch irgendwie runnerkommen. Jawohl, Granaten. Jetzt werden se aber großzügig. Und da waren die Entwickler mal wieder fleißig, schön. Fleißig am Symbol entfernen. Da sind beschäftigt, die Buben. Jetzt bin ich wieder draußen. Ja, was ist denn das da? Da soll ich da springen. Ach so, da haben wir eine Leiter. Praktisch. Ja gut, vielleicht rückwärts. Nicht, dass ich mir was brich. Alter, bleib unten. Wart einmal. Den haut's gleich außer. Hey. Ein Abflug. Das war ja richtig elegant, Kumpel. Und meine Framerate, die spielt mal wieder verrückt, gell? Im Moment bei 60. Ja, sag einmal, muss ich da rein? Ach so, verschlossen. Geh mal da runter. Ach, da sind sie schon wieder. Jetzt schalte ich mal um auf meine Mollys. Dann geb ich ein bissel Zunder. Ja, nochmal. Brenn, du Hund! Und hey, wie noch? Ja, sag einmal, jetzt hat mich runnergehaut. Ja, darf nicht wahr sein. Nochmal. Zum Glück hab ich gespeichert. Und zwar da heraus vom Bunker. Scheiße. Ich glaub, mein Abflug, der war richtig elegant, oder? Ein Riesenfail. Feuer frei. Gottes Willen. Okay, Freunde, jetzt komm ich. Und zwar im Überschutzmodus. Wird um aufgeräumt. Jetzt glaub ich, herrscht Ruhe, ha? Und zwar richtig. Ja, pass mal auf, jetzt brauch ich noch das Medikit. Und jetzt, wenn ich wieder da runter geh, muss ich darauf achten, dass ich nicht wieder runterplumps. Das ist ja meistens nicht so gesund. Das hält selbst ein Übersoldat nicht aus. Ja, was ist das da? Yoga. Moment. Die Munition nehme ich mit. Und jetzt werde ich da herum speichern. Dann hab ich nicht mehr so weit, wenn ich wieder runterfall. Gehen wir sie wieder. Feuer frei. Geht das? Flink gleich raus. Hoi, bye bye. Und noch mehr Munition. Da hängt der das. Wie ein nasser Sack. Ja, pass auf, die kommen von unten. Wahrscheinlich aus der Tür raus. Das heißt, wenn die kommen, kriegen sie einen Molly aufs Hirn geworfen. Was sind schon wieder? Ui. Ich glaub, der hat gesessen. Wo bin ich denn da runtergefallen? Da vorn, gell? Da, da. Hier bin ich drüben. Das war der eine. Wo is denn dei Freund gekommen? Ja, pass auf, Handgranaten. Ach so, die nächste Hausparty. Bitteschön. So, so, mein Baby. Du bist ja der Überflieger. Oh Gott, sie schlagen mich tot. Ah, da schau her. Ein paar haben noch nicht genug. Ja, war das alles, ha? Oh Gott, meine Framerate. Im Moment bei 30. Was möcht ich? Wo kommst denn du her? Ja, was haben sie denn da gemacht, schön? War ja langweilig. Jetzt muss ich allerdings erst mal ein bissel Medikits sammeln. Sonst, mein ich, mach ich's nimmer lang in Tibet. Und ich glaub, der neue Teil von Far Cry, also der vierte Teil, der spielt doch auch in Tibet, oder? Oder in Nepal, wie auch immer. Aber der Übersoldat war davor schon da. Ah, sie hängt da drin, schön. Fallt dir nix Gescheites ein? Ja, sag mal, wo muss ich eigentlich hin? Moin, Nomad. Da, mal Munition. Ja, und weiter. Hinten nochmal. Hinten nicht um mich. Auf jeden Fall bin ich. Oh, ein Panzerschreck. Oh, jetzt schaut die Sache anders aus. Ein Panzerschreck mit voller Munition. Weg das. Sechs Schuss. Ja, muss ich da mit. Aber da ist die Leiter kaputt. Scheiße. Ich mein, ich hab's ja schon mal gezockt, gell? Aber ich bin mir nimmer sicher, wo ich hin muss. Ja, so, mal bin ich deppert. Ah, da schau her. Da sind wir richtig, ha? Das ist ein Aufzug. Und der kommt wahrscheinlich von unten. Und wie das so üblich ist in Games, müssen wir natürlich nach unten. Weg, da ist er schon. Und zur Sicherheit nochmal gespeichert. Also mal, scheiß Tür. Auf der anderen Seite. Geh mal da rein. Ja, führt der in die unterirdische Stadt, ha?